okay ich mach bereit Hallo Leute und Willkommen zurück zu einer neuen Folge von Goldwit mit der coolen Mucke Das war zu schwach, ist alles hole in one Nein, das ist nicht Hole in One Oh fuck Das war zu stark Nein, das war zu stark Jawohl Also ich hätte dich ja ausgelacht Oh, oh, darling Okay, ich höre auf Aber ist grundsätzlich eigentlich eine Hole in One Map Weiß ich nicht Ja, auf dem Bild stand halt Hole in One, wenn ich Ich bin auf der falsche Map Das ist natürlich, oh, oh, darling Ich kann mich auch mitspielen, aber schade Ich darf nicht weiterspielen Was war das denn? Ich habe zugleich geschlagen Ja, nur ein bisschen weiter weg Ja, ich muss mich an meine neue Maus DPI gewöhnen DPI? DPI, wie das heißt Okay, das war zu stark Du hast den Vorteil, dass ich mich gewöhnen muss Jawohl Hole in One and Three Ich schlag gefühlt irgendwie viel zu stark Ja, echt zu stark oder zu schwach Ich muss mich auch schon gewöhnen Oh, oh, je Ja, das ist ja easy Weißt du, das Das ist ja easy, nur weil du das Hole in One gemacht hast Ja, du musstest halt einen leichten Winkel reinschlagen Und nicht einfach an der Ecke vorbeirunden Ich muss doch den Sound hier lauter machen für euch Red mal Ja Ja, komm, da kann ich es nur ein bisschen lauter machen Komm schon Nein Oder, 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 oder Komm, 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 komm Roll, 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 roll Jawohl Habst du meins lauter gemacht? Oh, in Musik Ich weiß nicht, ob wir die Dinge hinzubekommen, aber hey Ich schalte mir eh keine Werbung Ja, so eine Warnung Geduld Ja, wenn Werbung kommt, ist die Wenn Werbung kommt, kann sie sich aber nicht Ich muss mich an meine neue Ich mach nur mal eins runter Ich geh wieder auf meine alte Okay Es muss mich an die Schwäche gewöhnen Wuhu Are you sure? Hole in One Hole in One Wie hast du das? Und du hast vier hintereinander Hä? Ich sag halt, ich muss das nicht ohnehin machen I will Oh hey Nein, es war zu stark Oh Gott Wie soll man das mit der Holomanie machen? Gar nicht, es ist ja nicht alles Holomanie Glaub ich Nein Oh Gott, ich bin so schlecht auf der ersten Map Aber es ist nur die erste Shit Tschüss Was ist das? Oh, das ist ein guter Song Ach, die Gastung Ich glaube, wir kriegen sowas von Aber hey Wir können das ja leise machen Oh Ich glaube, da ist so ein Punkt, wo man treffen muss Eigentlich Tschüss Ich mag 80er Songs Auch wenn ich nicht in den 80er geboren ist, mag ich die Ja Ich bin damit aufgewachsen halt Ja, Metal und Rock in den 80ern war auch gut Und passt das Welche Wann haben wir jetzt? Die zehnte Da ist das Ziel, okay Dann bin ich mir auch am überlegen Ich kenne das Lied gar nicht Das ist gut Das hast du gesagt, ja Das heißt nicht, dass ich das nicht kenne Also kann sein, dass ich das schon mal gehört Ich glaube, du hast wie so weniger 80er Songs gehört als ich, ne? Das weiß ich nicht Also wie gesagt, meine Eltern sind halt mit den 80ern auch in den Discos gegangen, also Ich glaube schon Als ich klein war, haben wir nur 80er Radio gehört Ja, mach's vor Ja, man kann nicht oben runter auch rausfallen, das ist schon mal sehr gut Achso, kann man nicht Okay, ich Was ist los mit dir? Ja, ich muss mich an eine neue Stärke gewöhnen Die Schläge sind nicht mehr das, was sie mal waren Alter Aber um besser in Fortnite zu werden, muss ich ja erst schnell erzielen können Jawoll Hole in one in zwei Ja gut, die nicht schon hole in one zu machen ist ja eigentlich Also hole in one in zwei und drei Ja, wüsste nicht wie, da geht's doch schnell runter Ja, wenn du so dumm aufkommst Ja gut, vielleicht ein Das ist gleich einfach nur ein groß Nee, nicht ganz Ja, aber einfach Ja, ich hab mich dick zu schwach geschlagen Die Stadtseite Ja, ich glaube, das geht an Kevin Ja, hole in one in zwei Ich versuche, aus einem Part zu kommen, wäre nicht schlecht Ja Eines auch, was war zu schwach Komm schon Ja Ja Ja, ja, hole in one Hole in one Oh, was, du hast einen Turbo bekommen Ja Das ist richtig Ja, beim ersten Mal war ich zu schwach Ach, nee Vorlegen oder nicht vorlegen Wow, Turbo Easy Oder hast du mich berührt? Ich hab dich, glaube ich berührt Ach, du bist doch einer Ach, so willst du halt wieder gewinnen Aha Das habe ich schon, ich habe es echt nicht gemacht Aha, so willst du also gewinnen Jetzt einmal, merke ich mir Ja, ja, so will ich gewinnen Genau so hattest du mich da vor Und du ballerst mich da voll irgendwo hin Da kicke ich dich voll aus dem Bild Ja, wirklich Was, was war bei dir los? Ich bin dagegen geknallt Ich hab dich aber nicht berührt Also, shit Zwei Ja, ja So will ich gewinnen Wie du es merkst Ne? Oh, sorry Nein! Och, nö Das war aber nicht meine Schuld Das ist nicht reingekommen Nein, nein, nein Ich war Glorisch Na! Oh, Mann Du musst genau die richtige Stärke haben Du darfst nicht drüber Aber wir müssen uns hier absprechen Sonst hauen wir uns gegenseitig mehr auf Abwechseln Oh Easy Snack Hat ja nur vier gebraucht Wir haben nur fünf gebraucht Also von daher Ach, geht schon Jetzt musst du es ja komplett verkacken Und schon Ja, vor allem Ich müsste jetzt mit null machen Punktgleich Dings zu sein Oh, da geht's abwärts Nee Warum nicht? Habe stehen! Warum warst du das denn nicht? Hätt ich reingeschlagen vielleicht Ja, es ändert ja nichts mehr Ja, und Aber der hat jetzt noch Hole in One gehabt wieder Ja, aber du musst ja nicht Deinen Score versorgen Spiele der Song Okay Ich hab mal Gewonnen! Ja, der erste Punkt geht dann nicht Glückwunsch, bis gleich Servus Servus Und wer kommt zurück zu der weiteren Bahn in dieser Folge? Bayerisch Die eine Bahn war ja nur acht Minuten oder so Oder neun Ja Kann man schon Und das ist bayerisch Danke Oh, Schiedl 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 Ja, die Bahn basiert auf einer Bayerischen Minigolfanlage Komm, weiter, weiter, weiter Ach Gott, ich schätze Jawohl Minigolf-Club-Bads-Vehlingbach Keine Ahnung, wer das schon mal war Irgendwo in Bayern Kann das ja mal bestätigen, ob die ähnlich ist oder nicht Oder vielleicht auf YouTube gucken Wow Hä? Hole in One Ich komm nicht mit den Stärken klar Doch komm nicht Ich komm nicht mit den Stärken Okay, komm ich Okay, wenn das die Bahn ist Dann ist es ja ganz langweilig Da finde ich die, wo ich an meinem Geburtstag war, besser Oh ja, langweilig, man schießt das immer drüber Ja, die an meinem Geburtstag fand ich besser Bitte Na Ja, danke Bitte Nicht gern gemacht Danke, danke Ich glaube, ich fühlst du jetzt Oh, das war sehr nett von dir, Kevin Mhm Wow Das war zu schwach Jetzt warte ich auch mal Vielleicht bist du auch nett zu mir jetzt Ja, vielleicht Komm drauf an, wo ich lande Deswegen Deswegen warte ich ja jetzt Hä? Okay, ich schlag Wollte ich gerade sagen Ne, du hättest mich sicher erwischt Okay Ding Ding Obwohl die erste Map hatte bessere Musik Das ist die Standardmusik, ne? Ich weiß Oh Gott, ey Ich muss meine Stärke echt mal In den Griff bekommen Ich krieg's langsam hin, ne? Merkst du eigentlich was? Dass ich immer stärker werde Ich bin ja nicht am Aufnehmen Ich werde aber schwer schlechter Aber nur, weil ich die Stärke geändert hab Ja, das sollte man auch nicht Irgendwann gewinnt man sich an die Stärke Ich könnte dich ja jetzt zurückschlagen, ne? Könntest du machen, hätte ich nichts gegen Was bringt das dir? Was bringt dir denn das, was ist die Frage? Einen Schlag weniger Du warst ja noch am Rollen Hä? Muss man springen? Ich weiß nicht Ich war noch nie bei Oh, ich bin gegen die Fahne gehauen Die Fahne hält einen auf Komm, ich kick dich rein Voller Wucht Okay, das war ja wirklich Das war ja volle Wucht Ja Ich hab mir Mühe gegeben, Kevin Voller Wucht Also stärker ist schon ein Hammer Wie stark du beschlagen hast Ja, ja Voller Gewalt Hä? Ist das eine offene Bahn? Ja, ich kenn sowas Die gibt's auch in Kugeln, sowas In Real Life Ja, hab ich Ja, basiert ja auf Real Life Aber die hab ich Hold and One gemacht, so eine Also auf Gras davon nicht liegen bleiben Das ist scheiße Darf man hier auch in Deutschland nicht rauchen, Kevin Oh, so weit Achso, dann müsste das krass vertrocknet sein Ach, das ist zu schwach Ey, ist jetzt nicht der Ernst von denen, ne? Oh Gott Da geht's ja sogar rot da hinten Ich krieg das nicht hin Entweder zu schwach oder so stark Find ich gut Ja, so winst du halt, ne? Weil ich immer so eine Mapper wie ich mal verkacke Naja, du bist jetzt grad einmal eins mehr als ich bis jetzt Eins mehr? Ich schlag die ganze 1000 Meter drüber Und wenn ich so schwach schlage, bin ich nur ungefähr der Hälfte Ja, das passt doch Das könnte es gut Nein, doch nicht Dann geht's bergauf Ja, dumm Okay Komm, komm, komm Bitte, lass mich Ja, danke Hast du nur 10 gebraucht, gell? 11 Ja Aber dafür direkt dann rein 11, wow Unsere sind immer nur 2 unterschiedlich Ich sollte meine Mors wieder zurücksetzen Okay, komm, ich setze sie aber kurz zurück Jetzt muss ich mich wahrscheinlich wieder umführen, ne? Warte mal kurz auf dich Danke Ja, nein, schade Hätte ja sein können Solche Maps hasse ich ja im Relief Ob man Und im Spiel auch Nein Alter, ich mach wieder hoch Och, ey Das gewöhne ich mich dann Danke sehr Oh mein Gott Was machst du da? Jawohl Ja Ja, ich gewöhn mich den nächsten zweiten Folgen Und die Stärke Dann passt das Nein Das war zu stark Ja, viel zu stark Was ist die Kroh? Was ist die Frage? Wir haben nicht hinterher Was? Droht er mir Leute Oh Mann Bist du denn das war Ein Punkt Okay, wir sind so schlecht, ey Ich hab ne Ausrede und du Mach ein Daffy vielleicht Hole in one Oh John Kroll Okay Ich wollte rüber Okay Nicht gegen dich Hole in one Ja Ja, geht's Set, Kevin Woohoo Wie gut er war Ja, er war mega Mega Megastark Okay Wow Jawohl Hole in one In zwei Kreuz auf der anderen Seite zurück Ja Okay Da bin ich auch hergefahren Genauso Zu stark Nicht zu stark Ich finde, ich bin gerade eben voll abgehoben Dadurch Ich bin voll abgehoben Ich bin abgehoben, Mann Digga, Alter Ey, Digga, Alter Servus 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 Wow Kommst du vom Angeschossen, ey Servus, dein Bruder Ach nein Oh Hm Uff Machst du das hier auch Diese Folge gehört dir Ich hoffe, das hört man nicht Doch, man hat's gehört Du bist doch der Profi im Neben Alter In Nebengrundgeräuschen In Nebengrundgeräuschen Hintergrundgeräusch, sorry Oh shit, ich dachte, ich krieg dich vor So ein Bild und mich dann da durchrein Aber hab ich nicht Na, und da wird gleich viel Schläge gebraucht Oh, find ich gut Ja, wie da einen aufhören kann Hm Und das nachts Oh, der Stein war ja super Oh, der Stein war ja super Super Oh Was war das denn? Viel zu hart Man war viel zu schwach Was war das denn? Äh Ein Par Ein Paria Boink Und hole in one Oh, du musst aufpassen Beim Loch ist dann so ein Stein Der kann dich draußen halten In jedem Fall Ich hatte warte Wie, ach, du bist ja super Ich bin ich Bin ich genauso Ich bin ich Ich bin ich Was hier Also Da baut er einen Stein rein Höh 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 Ich hab abgekürzt Ja, ich glaub, das war auch so gedacht Wow Na, das gleiche normal Aber diesmal rein Mit nem Boogie Ich tanze Po, Boogie, Boogie Das ist doch bestimmt ein Hartmann in der Sache Wow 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 Wow, Kevin Ich bin sehr dankbar Kevin Bist du noch da, Kevin? Ja, bin ich Okay Muss ich immer reden? Nein, aber du hast dich nicht bewegt Du hast nichts gesagt Ich hab mich jetzt zwei Sekunden mal nicht bewegt Weil ich mich ausgerichtet habe Ja, ich war Ich war Äh Nie, das war zu schwach Können Sie sich bitte zurücksetzen? Okay, jetzt soll ich machen was Das war ein Witz Ach, mich halt zu schwach Ich hab alles klar Easy, easy Ey, das verkack ich hier ran Ach, du gewinnst trotz Okay Nicht unbedingt Wie sich das eingreift Nicht unbedingt Was war der Scheiß? Warum heb ich es so ab? Weiß es, ne? Du machst du fest Ja, wenn ich zu schwach mache, komm ich nicht hoch Jetzt lass ich Nicht zurücksetzen Dann kannst du ja von weiter vorne stellen Ja, toll Ich rolle da nur ein bisschen zurück Ja, aber weiter vorne Ist doch besser Hm Noch, nö Du gewinnst noch Das wäre lustig Schade Jawohl Oh mein Gott Hörst du nicht da ein Mehr machen? Okay, Leute Folge gewonnen Ja Ja, das war so Video für diese Folge War ein bisschen kürzer Ja, freig Aber Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder Ciao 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 Bis zum nächsten Mal.